Kapitel 9 Der Foulsauger Twig starrte in den dämmerigen Schatten unter ihm. Von den Wickwicks war nichts zu sehen. Sie hatten den tödlichen Angriff vollkommen geräuschlos ausgeführt, ohne ein einziges Quieken oder Kreischen. Allein das Aufbrechen der Knochen und das gierige Schlürfen des Blutes war zu hören gewesen. Nach der Mahlzeit waren die türkischen Biester verschwunden. Wenigstens hoffte Twig das. Er schluste noch einmal auf und wischte die Nase am Ärmel ab. Einen Fehler durfte er sich jetzt nicht erlauben. Der Himmel über ihm verfärbte sich von braun zu schwarz, in der Mond ging auf. Tief und hell stand er im Himmel. In die Stille der Abenddämmerung mischten sich die ersten Laute der Nachttiere, und während Twig noch da saß und vor sich hin starrte, unfähig sich zu bewegen, schwoll der nächtliche Lärm an. Es heulte und jammerte, raschelte und krächzte in einem fort, unsichtbar für das Auge, aber dafür umso besser hörbar, denn im Dunkeln sieht man mit den Ohren. Der Waldboden dampfte, dünne Nebelschwaden wickelten sich um die Baumstämme. Es war, als kochte der ganze Wald wie ein unheilschwangeres Gebrodel. Ich bleib lieber hier oben, murmelte Twig und richtete sich auf, jedenfalls bis morgen früh. Mit ausgestrecktem Arm balancierte er über den dicken Ast bis zum Stamm. Dort begann er hinaufzuklettern, immer höher, auf der Suche nach Ästen, die sein Gewicht aushielten und auf denen er eine ganze Nacht zubringen konnte. Das Laub um ihn wurde dichter und seine Augen begann zu brennen und zu tränen. Er riss ein Blatt ab und betrachtet es genauer. Es war eckig und leuchtete schwach Türkisfarben. Ach, Banderbeer, seufste er, musstest du mich denn von allen Bäumen ausgerechnet auf einem Wiegenliedbaum absetzen? Es hatte keinen Zweck, noch höher zu steigen. Twig wusste, dass die oberen Äste des Wiegenliedbaums brüchig waren. Außerdem war es hier oben sehr kalt. Der schneidende Wind jagte ihm eine Gänsehaut nach der anderen über die nackten Arme und Beine. Twig schob sich auf die windgeschützte Seite des Stammes und machte sich an den Abstieg. Auf einmal verschwand der Mond. Twig gilt inne. Der Mond blieb verborgen und der Wind zerrte an seinen Klampfingern. Ganz langsam stieg er weiter nach unten. Seine einzige Orientierung war die raue Rinde, die er mit den Füßen spürte. Ein Fehltritt und er würde in den sicheren Tod stürzen. Wickwicks hin oder her. Er hielt sich mit beiden Händen an einem Ast auf Kopfhöhe fest, trat mit dem linken Bein in ein Astloch im Stamm und ließ sich langsam hinab. Mit dem rechten Fuß tastete er im Dunkeln unter ihm nach einem Tritt. Kalter Schweiß trat ihm auf die Stirn. Immer tiefer streckte er sich. Die Arme taten ihm weh. Sein linkes Bein fühlte sich an, als würde es gleich aus dem Hüftgelenk springen. Er wollte schon aufgeben, als er mit der Spitze des großen Zehs das ertastete, wonach er gesucht hatte. Den nächst tieferen Ast. Endlich, flüsterte er. Er streckte die Arme vollends aus, nahm den linken Fuß aus dem Astloch und ließ sich wieder hinunter, bis beide Füße auf dem Ast standen. Mit den Zehen sank er tief in etwas Weiches, Flauschiges. Nein, schrie er und zog die Beine erschrocken wieder an. Auf dem Ast war etwas, irgendein Tier. Vielleicht konnten die wirklich doch auf Bäume klettern. Blindlings mit den Beinen ausschlagend versuchte er, sich wieder am Ast hinaufzuziehen, an dem er mit beiden Händen hing, doch vergeblich. Er war müde. Seine Arme waren zu schwach und versagten auf halbem Weg den Dienst. Seine Hände begannen abzurutschen. Schlagartig brach wieder Mondlicht durch das Laub. Helle silberne Pfeile schossen durch die vom Wind geschüttelten Blätter. Muster aus Licht und Schatten spielten über den Baumstamm, über Twicks baumenden Körper und über den Waldboden tief unter ihm. Twick drückte sein spitzes Kinn auf die Brust, bis es wehtat. Er würde sehen, was auf dem Ast unter ihm saß. Was er sah, bestätigte, was er mit den Zähnen gespürt hatte. Auf dem rauen Ast war etwas, genauer zwei etwas. Es sah aus wie die pelzigen Tatzen eines großen Tieres, das den Baum heraufgeklettert kamen, um ihn zu fressen. Vorsichtig streckte Twick die Beine wieder aus und betastete die sonderbaren Wesen mit den Zähnen. Sie waren kalt und bewegten sich nicht. Twick ließ sich nun ganz auf den Ast herunter und ging in die Hocke. Aus der Nähe betrachtet waren die beiden Dinge überhaupt nicht pelzig. Sie sahen mehr aus wie zwei Bälle aus Spinnenweben, die man immer wieder um den Ast gewickelt hatte. Twick schaute unter den Ast. Dort hing an einer seidenen Schnur ein Kokon. Natürlich hatte Twick schon Kokons gesehen. Tekir schlief in einem und er war ja im Wiegenliedwäldchen dabei gewesen, als der Raupenvogel geschlüpft war. Allerdings hatte er noch nie einen von so nah gesehen. Das längliche Ding, das da hing, war größer und viel schöner als die, die er kannte. »Wahnsinn«, flüsterte er. Der aus lauter Hauch dünnen Fäden gefertigte Kokon sah aus wie aus Zucker gesponnen. Er war dick und bauschig, geformt wie eine riesige Flaschenbirne, schwankte im Wind hin und her und schimmerte im Mondlicht. Twick langte unter den Ast und ergriff die seidene Schnur. Dann hangelte er sich mit den Händen daran hinunter, vorsichtig, denn er wollte nicht vor lauter Eifer abrutschen, bis er ritt links auf dem Kokon saß. Der Kokon fühlte sich merkwürdig an. Es war weich, wenn man ihn berührte, ganz unglaublich weich, aber zugleich so fest, dass er sich nicht verformte. Twick verkrub die Finger in dem dicken, seitigen Gespinst. Ein süßer, würziger Duft stieg auf. Ein Windstoß ließ den Kokon tanzen. Die dürren Äste weiter oben knackten und knisterten. Twick hielt erschrocken die Luft an und klammerte sich an die Schnur. Kreisen blickte er auf dem vom Mondlicht gesprengelten Waldboden tief unter ihm. Dort war etwas und scharte Geräusch vor dem dürren Laub und Twick konnte weder nach oben noch nach unten ausweichen. Aber das brauche ich auch gar nicht, sagte er zu sich. Ich kann heute Nacht doch im Kokon des Raupenfogels schlafen. Noch während er das sagte, durchlief ihm ein Schauer. Ihm war eingefallen, was der Raupenfogel gesagt hatte. Tagherr schläfst in unseren Kokons und träumt unsere Träume. Vielleicht, flüsterte Twick aufgeregt, träume ich auch ihre Träume. Entschlossen hangelte er sich weiter hinunter, bis sein Gesicht sich auf gleicher Höhe mit dem Kokon befand und seine Nase auf dem elastischen Flamm drückte. Der würzig-süße Duft wurde immer stärker. Er ließ sich noch ein Stück weiter hinab. Weich streifte das seidige Material seine Wange. Schließlich stand er mit den Füßen auf dem wulstigen Rand der Öffnung, dort, wo der schlüpfende Raupenfogel das Gespinst des Kokons auseinandergerollt hatte. Auf die Plätze! Fertig! Los! Er ließ die Schnur los und fiel in den Kokon. Der Kokon schwankte heftig und Twick schloss die Augen, ergriffen von panischer Angst, die Schnur könnte reißen. Der Schwanken hörte auf. Er öffnete die Augen. Im Kokon war es warm. Warm, dunkel und friedlich. Twicks Puls beruhigte sich wieder. Tief sogar den aromatischen Duft ein, ihm war rund unbehaglich zumute. Hier konnte ihm nichts passieren. Er zog seine Beine ein, rollte sich zu einer Kugel zusammen und schob einen Arm angewinkelt unter den Kopf. Fast versank er in dem weichen Flausch. In Wahrheit sei er in warmes Duftöl eingetaucht. Twick fühlte sich gut aufgehoben und wurde schläfrig. Seine erschöpften Glieder wurden schwer, seine Leder fielen langsam zu. Ach, Banderbär, flüsterte er schon beinahe schlafend, dem Himmel sei Dank, dass du mich von allen Bäumen ausgerechnet auf einen wiegen Gliedbaum abgesetzt hast. Und dann, während der wunderbare Kokon sanft im Wind hin und her schaukelte, schlief er ein. Und dann, Um Mitternacht hatte der Wind die Wolken vertrieben und war schwächer geworden. Der Mond stand wieder tief am Himmel. In der Ferne segelte ein Himmelsschiff durch die Nacht. Es hatte sämtliche Segel gesetzt, um die leichte Brise einzufangen. Das Blätterdach des Dunkelwalds glitzerte im Mondschein wie Wasser. Plötzlich glitt ein Schatten darüber. Der Schatten eines Tieres, das über die Baumwäpfel strich. Es hatte mächtige, schwarze, ledrige Schwingen, die nach hinten in Bögen endeten und vorn mit türkischen Klauen besetzt waren. Die Luft selbst schien zu erzittern, während die Schwingen gewichtig und zielstrebig über den nachtblauen Himmel strebten. Das Wesen hatte einen kleinen, schuppigen Kopf und anstelle des Mundes einen langen, röhrenförmigen Rüssel. Es machte schlürfende und schnüffelnde Geräusche und pustete mit jedem Flügelschlag einen faulich riechenden Dunst in die Luft. Dieses seltsame Wesen war der Faulsauger. Das Licht des sinkenden Mondes drang kaum noch durch die Blätter, doch schien das dem Faulsauger nichts auszumachen. Aus seinen vorstehenden, messinggelben Augen schossen zwei breite Lichtstrahlen, mit denen es in die dunklen Tiefen spähte. Unermüdlich flog das Tier seine Kreise und würde nicht eher von seiner Suche ablassen, bis es gefunden hatte, was es suchte. Plötzlich erfassten seine Augen einen großen, runden, glänzenden Gegenstand, der im Ast eines hohen, türkisfarbenen Wiegenliedbaumes baumelte. Der Faulsauger ließ ein durchdringendes Kreischen ertönen, klappte die Flügel zusammen und brach im Sturzflug durch die Blätter. Mit ausgestreckten Stummelbeinen landete er schwerfällig auf dem Ast. Dann legte er den Kopf schräg und lauschte. Das Geräusch ruhiger Atemzüge wehte er auf. Der Faulsauger hob witternd den Kopf am ganzen Körper zitternd vor Erregung. Er machte einen Schritt nach vorn, dann noch einen und dann noch einen. Vom Körperbau her zum Fliegen bestimmt hatte er einen langsamen und schwerfälligen Gang. Erst wenn die eine Klaue einen festen Halt gefunden hatte, ließ er die andere los. So ging er um den dicken Ast herum, bis er mit dem Kopf nach unten hing, die Krallen in die grobe Rinde gegraben. Sein Kopf befand sich nun auf gleicher Höhe mit der Öffnung des Kokons. Er schaute hinein und stocherte mit der verknöcherten Spitze seines langen Rüssels darin herum. Wieder begann er zu zittern, heftiger noch als zuvor, und aus seinem Inneren kam ein gurgelndes Geräusch. Sein Bauch zog sich zusammen und ein Strahl gallenartiger Flüssigkeit spritzte aus dem Rüssel. Dann zog der Faulsauger den Kopf wieder heraus. Zwischend traf die gelbgrüne Flüssigkeit auf die Innenhaut des Kokons. Dämpfe stiegen auf. Twig gerumpfte die Nase, schlief aber weiter. Er träumte, dass er auf einer Wiese an einem gluckernden Bach mit kristallklarem Wasser lag. Leuchtend roter Mohn schwankte im Wind und erfüllte die Luft mit einem atemberaubend süßen Duft. Die Klauen immer noch fest in die Rinde gekrallt, machte der Faulsauger, sich an der Öffnung des Kokons zu schaffen. Mit den Krallen an seinen Flügeln löste er Faser für Faser das verfilzte Gespinst und die Öffnung auf und zog die Fäden über das Loch. Schon bald war die Öffnung verschlossen. Twig's Lieder flatterten unruhig. In seinem Traum stand er jetzt in einem höhlenartigen Gang, an dessen Wänden Diamanten und Smaragde millionenfach funkelten. Der Vogel breitete die Flügel aus und hielt sich nun mit den Frügelkrallen am Ast fest. Dann ließ er los und hangelte sich am Ast entlang, bis er mit seinem Körper genau über den Kokon war. Er spreizte die Beine und saugte Geräusch vor Luft ein. Sein Bauch wurde immer größer und die Schuppen an seinem Unterleib stellten sich auf. Darunter kamen gummiartige rosa Drüsen zum Vorschein, die sich während der Faulsorger weiter luftet und sich hineinpumpte, langsam öffneten. Dann plötzlich stöhnte er auf und sein ganzer Körper zog sich in einem heftigen Krampf zusammen. Aus den Düsen spritzte er in dicken Strahlen ein klebriger schwarzer Brei auf den Kokon hinunter. Die terartige Flüssigkeit ran außen am Kokon herunter und bedeckte ihn bald vollständig. Dann wurde sie hart. Der Kokon war zu einem rundum abgeregeltem Gefängnis geworden. Mit triumphierenden Kreischen packte der Vogel den Kokon mit seinen Klauen, durchtrennte die seidene Schnur mit einer seiner Flügelkrallen und stieg in die Nacht hinauf. Auf und abschlugen die mächtigen Schwingen des Tieres, schwarze Schatten vor dem violett-schwarzen Himmel. Die tödliche Hülse schwankte hin und her. Währenddessen trieb Twig auf einem Floß mitten auf einem Saphirblauen Meer. Sanft schaukelte der hin und die Sonne schniel ihm warm und gelb ins Gesicht. Plötzlich schob sich eine schwarze Wolkenbank vor die Sonne und das Meer wurde unruhig. Twig machte die Augen auf und sah sich verwirrt um. Um ihn herum war alles schwarz, pechschwarz. Bewegungslos lag er da, ohne zu begreifen, was vor sich ging. Seine Augen wollten sich nicht an die Dunkelheit gewöhnen. Er sah kein Licht, nicht den kleinsten Schimmer. Panik breitete sich in ihm aus und ihm wurde ganz heiß. Was ist los? schrie er. Wo geht's hier raus? Er kniete sich hin und betastete mit zitternden Fingern die Hülle, die ihn einschloss. Sie fühlte sich hart an und knallte dumpf, wenn er darauf schlug. Mit seinen Fäusten konnte er ihn nichts anhaben. Lass mich raus, brüllte er. Lass mich raus! Twig sprang auf. Durch die plötzliche Bewegung und Kokon aus dem Gleichgewicht gebracht, geriet der Faulsorger ins Trudeln. Er schlug heftig mit seinen Flügeln und packte die schwarze Hülse noch fester. Er war es gewohnt, dass seine Opfer sich wehrten. Das Hin- und Hergeruckel würde bald aufhören. Irgendwann hörte es immer auf. Twig keuchte und Schweiß brannte ihm in den Augen. Der beißende Gestank der Galle klebte an ihm wie eine zweite Haut. Er wirkte. Das Dunkel schien sich im Kreis zu drehen. Er machte den Mund auf und er brach sich. Der Inhalt seines Magens roch säuerlich und war voller Obstkerne und Samen. Ihm fiel die köstliche Frucht ein, die der Bandarbeer ihm zu essen gegeben hatte. Der Bandarbeer, der vor den heimtürkischen Wikwiks gefressen worden war. Wieder öffnete Twig den Mund und sein ganzer Körper zog sich in einem Krampf zusammen. Was er erbrach, spritzte an die runden Wände seines Gefängnisses und schwappte um seine Füße. Der Faulsorger verlagerte das Gewicht des zuckenden Kocons und seinen Klauen. Am fernen Horizont breitete sich fächerförmig der helle Schein der Morgendämmerung aus. Bald sind wir da, Kleiner. Bald sind wir daheim. Dann kommst du zu den anderen in mein Vorratslager im Baum. Kicherte das Tier schadenfroh. Wieder musste Twig sich übergeben. Der scharfe Gestank um ihn herum trieb ihm Tränen in die Augen. Es war stickig und sein Kopf dröhnte. Er zog das Namensgebungsmesser vom Gürtel namens fest in die Hand, beugte sich vor und stach wie verrückt auf die harte Schale ein. Doch das Messer prallte immer wieder ab. Twig hielt ihn in und wischte sich die verschwitzten Hände an der Hose ab. Das Messer hatte ihm gegen den Schwebewurm und den Schlingwürger gute Dienste geleistet, aber war die Stahlklinge auch hart genug, diese Schale zu spalten? Wieder stach er auf den Kokon ein. Es musste sein. Noch einmal und noch einmal. Es musste sein. Der Faulsorger achtete nicht auf die Stöße und Schläge in dem Gehäuse unter ihm. Unbeirrt hielt er weiter auf sein luftiges Vorratslager zu. Vor sich sah er im Wipfel eines toten Baumes, der sich schwarz gegen den Himmel abzeichnete, schon die anderen Kokons. »Rockel du nur, mein Süpfchen! Je mehr du dich wehrst, desto schmackhafter wirst du!« freute sich der Faulsorger, sein Kichernklang hechelnd durch die Dämmerung. »Bald bist du so still wie die anderen!« Und dann würde die stinkende Gallenflüssigkeit, die der Faulsorger in den Kokon gespritzt hatte, ihr Werk tun. Sie würde den Körper zersetzen und Fleisch und Knochen in eine schleimige Suppe verwandeln. Nach einer Woche, bei warmen Wetter nach fünf Tagen, würde der Faulsorger da mit dem kreisförmig gezackten, verknöcherten Ende seines Rüssels oben ein Loch in den Kokon bohren, den langen Rüssel hineinstecken und die dicke, faule Gebrühe heraussaugen. »Jetzt frisch schon auseinander!« murmelte Twig mit zusammengebissenen Zähnen und stach weiter mit dem Messer auf die Schale ein. Er wollte gerade aufgeben, da hörte er ein lautes Knacken. Das Gehäuse hatte nachgegeben. Ein tellergroßes Stück Schale fiel in die Tiefe unter ihm. Twig trat einen Freudenschrei. Frische Luft strömte durch das Loch herein. Erschöpft von der Anstrengung drückte er sein Gesicht an das Loch und atmet tief ein. Ein. Aus. Ein. Aus. Nach und nach legte sich das Dröhnen in seinem Kopf. Wie gut die Luft schmeckte. Nach Leben. In der Ferne sah Twig die gezackten Schioletten einige abgestorbenen Kiefern vor einem rosafarbenen Himmel. In der Krone eines Baumes hing an einem Ast aufgereiht lauter eiförmige Bälle. Versiegelte Raupenvogel Kokons. »Ich muss das Loch noch größer machen!« murmelte Twig und holte mit dem Messer aus. »Und zwar schnell!« Wieder hieb er mit aller Macht auf die Schale ein, doch diesmal hörte er ein seltsames Klirren. »Was zum...« Er sah auf das Messer und stöhnte. Der Hieb hatte zwar die steinharte Wand durchschlagen, doch war dabei auch die Klinge des Messers abgebrochen. In der Hand hielt er nur noch den Griff. »Mein Namensgebungsmesser!« murmute Twig. Mühsam schlugte er die Tränen unter. »Kaputt!« Er warf das nusslos gewordene Stück beiseite, stemmte sich mit dem Rücken an die Wand hinter ihm und trat mit den Füßen wie wild auf die Schale ein. »Zerbrich schon!« brüllte er. »Himmel doch mal! Zerbrich!« Wieder gerät der Faulsorger ins Trudeln. »Was ist denn da los, meine Güte?« »Bist du ein störrisches Süppchen!« »Ich muss dich anders halten, Augenblick!« »So ist es besser!« »Schließlich wollen wir doch nicht, dass du herunterfällst!« Twig schieß noch heftiger drauf los. Das Knacken und Splitter in der Schale erfüllte den Kokon. Plötzlich öffneten sich zwei breite Spalten und ließen gezackte Ränder im weichen Morgenlicht stehen. »Nein!« schrie Twig gellend. »Ich falle hinunter!« Der Kokon schlingerte heftig und der Faulsorger kreischte verwut, denn er wurde selbst nach unten gezogen. »Mach doch nicht einen Zirkus, verdammt nochmal!« rief der Faulsorger. Heftig mit den müden Flügeln schlagen, stieg der Vogel wieder auf. Doch etwas stimmte nicht. Das wusste er jetzt. »Was wirst du umschild, du freches Süppchen? Eigentlich müsstest du doch längst tot sein. Ich lasse dich jedenfalls bestimmt nicht los, das verspreche ich dir.« Twig trat wieder zu und die Schale öffnete sich nun auch über seinen Kopf und hinter seinem Rücken. Ein weiterer Tritt und die Öffnung vergrößerte sich noch einmal. Twig sah nach unten. Zwischen seinen Beinen verlief ein gezackter Riss, der immer weiter wurde. Galle und Erbrochenes liefen herab. Zumindest eine stand jetzt fest. Der Faulsorger würde leer ausgehen. Der Kokon war am Auseinanderbrechen, ein Inhalt würde nicht verwesen. Trotzdem starrte Twig entsetzt auf die sich stets verbreitende Öffnung unter ihm. Grünes Licht rang hindurch. Er hatte aufzutreten, denn aus dieser Höhle wollte er keinesfalls abstürzen. Mehr denn je brauchte Twig als Hilfte. »Raupenvogel!« schrie er. »Wo bist du?« Der Faulsorger atmete pfeifend. »Böses Süppchen!« Am Ende seiner Kräfte angelangt sank der Vogel immer tiefer. Seine messengelben Augen richteten sich auf das Vorratslager im Baum. So nah und doch so fern. Das Grün unter Twig wurde zu braun. Er sah genauer hin. Der Wald hatte sich hier gelichtet und war über weite Strecken ganz abgestorben. Lange, ausgebleichte Baumskelette lagen quer über dem glitzernden Boden. Einige wenige Bäume standen noch. Ihre toten Äste ragten nach oben wie Knochenfinger, die sich in die Luft krallten. Ein ohrenbetäubendes Krachen ertönte. Der Kokon war gegen das Ende eines toten Asts geprallt. Twig wurde umgeworfen, sein Kopf schlug gegen die Schale und das Gehäuse fiel nach unten. Immer tiefer und tiefer. Twig drehte sich der Magen um und seine Eingeweide drückte nach oben. Er knüpfte die Augen zu, holte Tiefluft und machte sich auf den Aufprall gefasst. Doch mit einem nassen Schmatzen landete der Kokon auf etwas Weichem, das noch im selben Moment wie feinkörnige Schokolade durch die Risse hinein sickerte. Twig streckte einen Finger in die braune Substanz und hielt ihn an die Nase. Es war Schlamm. Dicker Schlamm. Er war mitten in einem Sumpf gelandet. Schwanken langte er nach oben, schob die Finger in den größten Spalt und zerrte daran, um ihn zu verbreitern. Der Schlamm reichte ihm bereits bis zu den Knöcheln. Zunächst rührte sich nichts. Die teergetränkten Fasern des Kokons waren immer noch steinhart und der Schlamm ging Twig jetzt bis zu den Knien. Mach schon, rief er. Die Ellbogen an die Wand gestützt, versuchte er, den Riss aufzustemmen. Die Adern in seinen Schläfen schwollen an, seine Armmuskeln traten hervor. Dann plötzlich stand er im hellen Licht, die Schale war endlich auseinandergebrochen. Oh nein, rief er. Das größere Stück des Gehäuses hatte sich aufgerichtet und versank im Sumpf. Was jetzt? Seine letzte Hoffnung war das kleinere Stück, das noch flach auf der Oberfläche trieb. Vielleicht konnte er draufklettern und es als provisorisches Boot nutzen. Am Himmel über sich hörte Twig wütendes Kreischen. Er sah auf. Über seinem Kopf kreiste ein ekelerregendes Geschöpf und starrte ihn aus gelbfunkelnden Augen an. Schwarze Eledrige schwingen, die schweißnass glänzten, schlugen knatternd in die Luft. Dann plötzlich setzte es zum Sturzflug an und im nächsten Moment spürte Twig, wie scharfe Klauen seinen Kopf streiften und einige Haarbüschel ausrissen. Der Vogel stieg auf, wendete und setzte er erneut zum Sturzflug an. An seinem langen Rüssel hingen zähe grüne Speichelfäden. Diesmal duckte Twig sich rechtzeitig. Das Tier strich dicht über ihn hinweg, kreischte wieder und bespritzte ihn mit stinkender Galle. Twig wirkte, doch sein Magen war leer. Er hörte, wie das Knattern der Flüge leiser wurde. Die widerwärtige Kreatur entfernte sich. Als er wieder aufblickte, hockte sie auf der Spitze eines abgestorbenen Baums, der sich schwarz vom milchigen Morgenhimmel abhob. An einem Ast des Baumes hingen zahlreiche Kokons, gefüllt mit faulender Nahrung. Twig seufste erleichtert. Der Vogel hatte aufgegeben, er würde nicht dasselbe Schicksal erleiden wie seine Vorgänger. Doch schon im nächsten Augenblick schlug seine Erleichterung in Panik um. Ich versinke, schrie er. Er klammerte sich an das kleinere Stück der Schale und versuchte verzweifelt sich daran hochzuziehen. Doch jedes Mal, wenn er sich am Rand der Schale hochstemmte, drohte sie zu kippen und lief noch mehr mit Schlamm voll. Beim dritten Versuch versank sie ganz. Der Schlamm reichte ihm jetzt bis zum Bauch und stieg stetig weiter. Twig schlug mit den Armen um sich und strampelte mit den Beinen, was sie nur noch tiefer in den Sumpfen unterzog. Ach, Schleimschmeichler, jammerte er. Was soll ich denn jetzt tun? Ruhe bewahren, das ist das Wichtigste, sagt eine Stimme. Twig stockte der Atem. Da war offenbar jemand und sah seelenruhig zu, wie er im Schlamm erstickte. Hilfe, Schier, so hilf mir doch! Er drehte sich um, so gut er konnte, eine Bewegung, die ihn wieder einige Zentimeter kostete. Der Schlamm reichte ihm jetzt über die Brust und koch an seinem Hals hoch. Ein kleiner, knochiger Kobold mit flachem Kopf und gelber Haut lehnte an einem toten Baum und kaute auf einem Strohhalm. Ich soll euch helfen, sagte in der Mnesel den Sing-Sang. Ja, natürlich, rief Twig. Du musst mir helfen! Der Morast lief ihm in den Mund oder den Hals und er musste husten. Der Kobold grinste einfältig und warf den Strohhalm beiseite. Oh gut, dann tue ich das, Master Twig, sagte er. Wenn ihr es wirklich wollt. Er langte nach oben, brach einen toten Ast vom Baum ab und hielt ihn über den türkischen Sumpf. Twig spuckte den fauligen Schlamm aus seinem Mund aus und streckte sich nach dem Ast. Er bekam, das morsche Holz zu fassen und klammerte sich daran fest. Der Kobold zog Twig durch den schmatzenden Morast zum Ufer. Twig hoffte inständig, dass der Ast nicht brach. Doch dann spürte er festen Boden unter den Knien und dann unter den Ellbogen. Der Kobold ließ den Ast fallen und Twig kroch das letzte Stück allein heraus. Endlich geschafft. Er brach zusammen und blieb liegen, das Gesicht in die staubige Erde gedrückt. Der Kobold hatte ihm das Leben gerettet. Er hob den Kopf, um sich bei seinem Retter zu bedanken, doch da merkte er, dass er schon wieder allein war. Der Flachkopf war nirgends zu sehen. Hallo, rief er schwach. Wo bist du? Er bekam keine Antwort. Mühsam rappelte er sich auf und sah sich um. Der Kobold blieb verschwunden. Zurückgelassen hatte er nur den angekauten Strohhalm. Twig hockte sich daneben. Warum bist du denn weggerannt? Mummelt er. Er setzte sich auf den Boden und ließ den Kopf hängen. Plötzlich fiel ihm noch eine andere Frage ein. Woher hatte der Kobold eigentlich seinen Namen gewusst? Letziger Untertitelung des ZDF, 2020